Willkommen auf unserem Kanal Salonlesungen bei der Lesung Aufs Land – Geschichten aus der Sommerfrische. Es lesen Renate Woltron, Christa Kerr, Manuel Gierisch, Renate Gippelhauser. Wir freuen uns über Spenden. Die Möglichkeit dazu finden Sie im Text unseres Kanalimpressums. Empfehlen Sie uns weiter. Die Lesungen bleiben online verfügbar. Gute Unterhaltung. Der Ausdruck Sommerfrische hat sich im 19. Jahrhundert verbreitet. Europa wird durch die Eisenbahn erschlossen und das früher aufwendige, unbequeme und auch gefährliche Übersiedeln des gesamten Hausstandes wird zur Erholungsreise. Mit Sommerfrische verbindet man vor allem zahlreiche österreichische Literaten. Von ihnen stammen die folgenden Texte. So fand ich einen Ort, an dem ich mich dauernd niederließ, das Tal im steirischen Gebirge, und diese Landschaft wurde mir zum Freund, wie ein Mensch zum Freund wird. Jakob Wassermann. Ich lieb diese Landschaft so sehr. Je älter ich werde, desto reicher wird sie mir. Bin ich einmal ganz alt, so steigen mir wohl aus den Bächen, den Seen und den Wäldern die Kinderjahre wieder hervor. So schließt sich dann der Kreis. Hugo von Hoffmannsthal an Helene von Nostitz. So sitze ich auf meiner Waldbank, unter einem Schirm, darüber der Sommerhimmel, zwischen den Bäumen hereinleuchtend, und bin, ich muss es mir gestehen, wo ich von allen Orten am liebsten bin. Am meisten ich selber bin. Hugo von Hoffmannsthal an Eberhard von Bodenhausen. Das Ozeerland ist für mich der geheimnisvollste und gleichzeitig natürlichste Platz unserer Erde, dessen Antlitz eine der einfallsreichsten Kreationen der Schöpfung zu sein scheint. Marianne Koppertz. Sollte das Leben, wie es Dichter erzählen, wirklich ein Traum sein, so träume ich hier den erhabensten, fantasievollsten all meiner Träume. Marianne Koppertz. Das Ausseerland ist eine Gegend für gescheite Leute, denn die Blöden ärgern sich, wenn es regnet, und fahren weg. Die gescheiten Leute, die draufkamen, was das hier für ein herrlicher Flecken Erde ist und dass der Regen zum Leben gehört, bleiben dann da. So hat dieses Land immer wieder Glück, eine Auslese gescheiter Leute hier zu haben. Richard Aibner. Aus See bleibt mir das Schönste. Gestern tat ich einen Spaziergang, den ich nie vergessen werde. Nikolaus Lenau. Überhaupt wusste ich nicht, warum mir Altersee so gut gefiel. Ich verspürte auch kein Bedürfnis, dorthin zu kommen. Dazu trieb es mich erst viel später, als ich die Untersuchung und Formulierung von Gefühlsregungen und Seelenzuständen betrieb, also zum Schriftsteller geworden bin. Friedrich Vorberg. Der Regen, der die Waldwege vermurte, segnete unsere Felder. Es lag nahe, in solchen Zeiten, die allsommerlich wiederkehrten, den schwarzen See mit einem riesigen Tintenfass zu vergleichen, in das die Kreise herumsitzenden Dichter ihre Federkiele tauchten. Raoul Auenheimer. Seit diesen letzten Jahren und den großen, nie zu verschmerzenden Veränderungen sind mir die Herbstmonate in Aussee das Wichtigste und Kostbarste vom ganzen Jahr. Hugo von Hoffmannsthal. Liebster Alfred Kubin, es wäre sehr schön, wenn du auch einmal in Altersee sommerfrischeln würdest. Hier ist eine sehr amüsante Gesellschaft. Ihr Drehpunkt ist der alte Hindenburg, der früher Botschafter in Rom war. Fritz von Herzmanowski Orlando. Nun haben mir Freunde hier ihr über den Winter leerstehendes Haus zur Verfügung gestellt. Und wenn sich dessen Heizbarkeit erweisen sollte, so werde ich wohl auch bleiben. Außerhalb der Saison ist es ja im Salzkammergut ganz unsagbar schön. Hermann Broch. Wenn ich in Amerika Heimweh habe, ist es niemals Heimweh nach Wien. Immer Heimweh nach Aussee. Nach einem bestimmten Waldweg, einer bestimmten Aussicht, einem bestimmten Geruch. Gina Kaus. Peter Altenberg, Sommerreise. Morgen also, 7:10 Uhr des Morgens geht's aufs Land.
nach drei bangen, landlosen Sommern. Man steht bereits um 5:30 auf, schläft nicht zu tief vor Glück. Es sind die seltenen Höhepunkte des sonst ziemlich trostlosen Lebens. Man frühstückt an der Bahn, etwas mehr, obzwar man gar nicht hungrig ist vor lauter Freude. Freude sättigt. Andere behaupten wieder, sie zähre. Gott, die Naturen sind ja so verschieden. Man schreibt an sie noch eine Karte, Gruß aus der Bahnhofhalle, ewig dein. Aber man hat andere Sorgen. Wo ist mein Gepäckträger, Nummer 87? Habe ich Zigaretten und Zündhölzchen? Ja, du Egoist, alles ist vorhanden. Du wirst auf dieser Bahnfahrt von 4 Stunden nichts entbehren. Wie angenehm es nach Rauch riecht. Die Lokomotive bereitet sich bereits vor. Nein, nein, sie ist noch gar nicht da. Wo ist sie denn, die Lokomotive? Es riecht also nach fremden Lokomotiven. Aber es ist, wie wenn es die eigene wäre. Ja, fahren denn da nicht auch Leute in den Sommer hinein, die sich danach sehnen? Man macht ihre Freude mit, indem man ihren Lokomotivrauch riecht. Dafür riechen sie um 7.10 Uhr dann unsere. Jetzt kommt die unsere. Hey, Gepäckträger Nummer 87, da haben Sie eine Krone mehr. Heute ist mir schon alles gleichgültig. Es riecht nach Rauch, doch außerhalb der langen, düsteren Bahnhofshalle wird bereits lichte Bergluft wehen. So von sehr ferne. Nikolaus Lenau, Sommerfäden. Mädchen, sieh am Wiesenhange, wo wir oft gewandelt sind. Sommerfäden, leichte, lange, gaukeln hin im Abendwind. Deine Worte, laut und munter, flattern in die kühle Luft. Keines mehr wie sonst hinunter. In des tiefen Herzensgrund. Winter spinnest los und leise, an der Fäden leichtem Flug, webt daran aus Schnee und Eise bald den Leichenüberzug. Künden mir die Sommerfäden, dass der Sommer welk und alt, merk ich, dass es an deinen Reden, Mädchen, dass dein Herz wird kalt. Jakob Wassermann, ein jeder Tag, wie liegt das Land im Blütenweiß? Ein jeder Tag wird mir so lang. Ach, wie so schwer die Nacht, wenn ich sie wieder hingebracht, traumlos und Jesusbang. Der Orgelton beim Abendmahl macht mir vor Leid die Wangen fahl. Und betend fall ich nieder. Wie duftet süß der Flieder, wie lag das Land in Blütenweiß? Mir ist bei Gott die Seele heiß, ich bin so fremd geworden. Ich hab der Tage viel verweint, bin froh, wenn keine Sonne scheint, bis an des Todes Pforten. O käm doch wer und trüge mich wohl in ein fernes Land. Hast mir die Seele wund gebrannt, ich wollt dein Buhle schlüge dich. Es steht ein Baum auf grüner Heide, gar einsam in der Frühlingszeit. Will träumen, muss halt sein Glück versäumen. Im Schlaf erschreckt mich dein Gesicht. Es blinkt das scheue Morgenlicht ins Fenster meiner Kammer. Ich krieche furchtsam aus dem Stroh und nehme des Erwachens froh die Kutte von der Klammer. Wie liegt das Land in Blütenweiß? Es kräht der Hahn, es springt die Geiß. Wie müd sind meine Hände. Du weißt ja nicht, wie Liebe tut. Oh, hätte ich nur ein Särglein gut, damit ich Ruhe fände. Adalbert Stifter, In der Ferne. Was kann mich von ihr trennen, mir ihre Nähe entziehen? Mein Geist flieht aus der Ferne verlangend zu ihr hin. Wie leise mit ihr flüstern, in einer Blume Duft, um die Wangen kosen im Hauch der Abendluft. Alexander Lernet Holenia aus Fragmente aus verlorenen Sommern. Wenn an den Nachmittagen der Spiegel der Sonne funkelnd am weiß umwobenen Himmel herabsinkt, wenn die Wiesen schimmern im Winde, wenn ein Schauer in die Blüten wühlt, lass ab im dämmernden Saal mit den dunklen Bildern über der Vorfahren fortwährenden Vorwurf zu sinnen.
die Tränen tönt es ja um dich, die fielen sie wirklich wie das Silber der Wände klängen. Geh selbst vom Fenster fort, wo du lange gestanden und darunter den Garten sich wie unter Wasser bewegt. Tritt vor das Haus, wo die Bläue noch glüht, wo Sommerfäden spinnen, wo die Felsen die Wälder aus Smaragd im Abend leuchten. An den Mond. Süßer Schimmer, der bald Lämmergewölke, bald das Griesel im See, bald die versunkene Friedhofsmauer beglänzt, wie auf dem Atlaskleid einer Schäferin. Silberblumen sich rühren, da und dort, wo ihr im rauschenden Korne euch beigewohnt, fällt nun Tau in der Spätsommernacht und das trügende Leuchten deckt den Glanz eurer Sterne zu. Jetzt, wo schon seit Wochen die Herbstregen wehen, rauschen die Haine laut im Dunkel und es mischen die Tränen des Himmels sich dem Quell, den, wie von Kerzen bestrahlt, unter modernem Ahornlaub, fast winterlich grün, der Kressen umgrenzt. Tönten nicht Stimmen? Ach, nur Totes wälzt sich sinnlos im Finstern. Und die Schritte der Liebenden vom Sommer noch her begräbt der Regen. Schon hebt sich, jeglichen Frühling überholend, ein Hochsommer über den Schnee. Welcher? Der letzte. Schon steigen seine Silbergewitter, schon im begrabenen Korne leuchtet der Mond. Mit unsichtbarem Laubgewölb neigt sich der Waldrand. Der Kuckuck tönt den unhörbaren Ruf. Der Mast bezogen gleist das Totenbette der Liebe vom Vorjahr. Kalt sind die Kissen. Wo seid ihr, Liebende? Wo seid ihr hin? Wo? Sehnt ihr euch noch nacheinander? Und wisst ihr nicht, dass ihr euch sehnt? Dass der Sommer euch hersehnt? Wenn erst die Wasser wieder weinen, die ersten Windblumen frieren, entblößt der verfallene Schnee eure Gespenster. Kaiserin Elisabeth, eine große Naturfreundin, wanderte von Ischl durch den Rettenbach nach Altaussee. Sie bestieg den Loser und übernachtete am 25. August 1884 in der Loserhütte. Dem Loser widmete sie auch ein Gedicht, das Loserlied. O, fraget nicht nach morgen, das heut ist doch so schön, verstreut ins Tal die Sorgen, lasst sie vom Wind verwehen. Was eure Herzen möchten, vertraut dem Loser an, in lauschig stillen Nächten verrät dem Mond erst dann. Der dient den Engeln oben als silberner Brevier, woraus den Herren sie loben und preisen für und für. So wird der Herr das hören, was unten niemand weiß. Und sollt es euch gewähren, gebt auch dem Loser Preis. Bei ihren Wanderungen mag die Kaiserin wohl auch dem imposanten Dachstein oft bewundert haben, denn auch ihm hat sie einen Vers gewidmet. An den Dachstein. Und stünde es in meiner Macht, ich drück dich an den See, du sehst dann endlich deine Pracht und deinen ewigen Schnee. Die Nordsee wär's das Spiegelbild, in dem du dich beschaust, wo in die Wogen hoch und wild dein neues Reich du baust. Sie ist es wert, dir gleich an Rang, dass du ihr eigen wirst, so nehme sie denn im Empfang, du aller Gletscherfürst. Hugo von Hoffmannsthal, das Dorf im Gebirge. Im Juni sind die Leute aus der Stadt gekommen und wohnen in allen großen Stuben. Die Bauern und ihre Weiber schlafen in den Dachkammern. Sie haben aus den unteren Stuben alle ihre Sachen weggetragen und alle Truhen für die Stadtleute freigemacht. Nur den Schmuck der Wände hat man zurückgelassen. Die Geweihe und die vielen kleinen Bilder der Jungfrau Maria und der Heiligen in geschnitzter und papierenen Rahmen, zwischen denen Rosenkränze aus unechten Korallen
oder winzigen Holzkugeln hängen. Die Frauen aus der Stadt hängen ihre großen Gartenhüte in ihre bunten Sonnenschirme an die Geweihe. Die Frauen und Mädchen aus der Stadt sieht man überall sitzen, wo sonst kein Mensch sitzt, auf den beiden Enden der hölzernen Brunnentröge. Oder sie sitzen auf dem Zauntritt, wo sie jeden stören, dessen Weg da hinüberführt. Aber sie wissen nichts davon, dass einer gerade dahin muss, gerade auf dieses bestimmte Feld zwischen den zwei Zäunen und dem tief eingeschnittenen, lärmenden Bach. Für sie ist es gleichgültig, wo man geht. Es liegt etwas so Zufälliges, Müheloses in ihrem Dasein. Sie brauchen keinen Feiertag und können aus jeder Stunde machen, was sie wollen. So ist auch ihr Singen. Ihre Lieder scheinen aus vielerlei Tönen zusammengemischt. Manchmal sind sie ein Tanzlied ganz nahe, manchmal einem Kirchenlied. Es liegt Leichtigkeit darin und Herrschaft über das Leben. Wenn sie verstummen, nimmt das dunkelnde Tal sein schwerblütiges Leben wieder auf. Man hört das Rauschen des großen Baches anschwellend und wieder abfallend, anschwellend und abfallend und hier und da das abgesonderte Rauschen eines kleinen hölzernen Laufbrunnens. Oder die Obstbäume schütteln sich und lassen einen Schauer raschelnder Tropfen von oben durch alle ihre Zweige fallen, so plötzlich, wie sie das unerwartete Aufseufzen eines Schlafenden. Und der Igel erschreckt und läuft ein Stück seines Weges schneller. Manche von den Lichtstreifen aber erlöschen lange nicht. Das sind die Zimmer, in denen ein junges Mädchen aus einem Buch die Möglichkeiten des Lebens herausliest und verworren atmet wie unter der Berührung einer berauschenden und zugleich demütigenden Musik. Oder in denen eine alternde Frau mit beängstigtem und staunendem Denken nicht darüber hinauskommt, dass dies Traumhafte jetzt und hier für sie das Unentrinnbare, das Wirkliche bedeutet. Aus diesen Fenstern fällt immerfort das Kerzenlicht, greift durch die Zweige der Apfelbäume, legt einen Streifen über die Wiese und über den Steindamm bis hinunter an den schwarzen Seespiegel, der es zu rückstoßen und zu tragen scheint, wie einen ausgegossenen blassgelben Schimmer. Auf den Wiesen stecken sie ihre viereckigen Tennisplätze aus und umstellen sie mit hohen, grauen Netzen. Von weitem sind sie anzusehen wie ungeheure Spinnennetze. Auf den wenigen Hügeln, die jenseits der Straße liegen, wird gepflügt. So oft die Spieler ihre Plätze tauschen, um Sonne und Wind gerecht zu verteilen, so oft wenden die Pflüger das schwere Gespann und werfen mit einem starken Hub die Pflugschar in den Anfang einer neuen Furche. Gleichmäßig pflügen die Pflüger. Wechselnd ist das Spiel der vier Spieler. Zuweilen ist einer sehr stark. Die fliegenden Bälle und die anderen Spieler, ja der Rasengrund und die Netze, in denen sich das Bild der Wälder und Wolken fängt, alles folgt seinem Handgelenk, geheimnisvoll gebunden, wie von einem starken Magnet. Ein anderer ist schwach. Zwischen ihm und jedem seiner Schläge kommt das Denken. Er muss sich selber zusehen. Seine Bewegungen sind von einer tiefen Unwahrheit. Zuweilen sind es die Bewegungen des Degenfechters und zuweilen die Bewegungen dessen, der Steine von sich abwehren will. Ein Dritter ist gleichgültig gegen das Spiel. Er fühlt den Blick einer Frau auf sich, auf seinen Händen, auf seinen Wangen, auf seinen Schläfen. Er lebt im vergangenen Abend, denn die Frau, deren Blick er auf sich fühlt, ist nicht hier. Das Spiel der vier Spieler ist wechselnd. Morgen, kann es sein, wird der Gleichgültige den Starken ablösen. Vielleicht auch werden eitle und kühne Erinnerungen und der eingeatmete Morgenwind den zum Stärksten machen, der heute ganz schwach war. Aber gleichmäßig pflügen die Pflüger und die schönen dunklen Furchen laufen gerade durch den schweren Boden. Peter Altenberg, Semmering-Fotogravuren. Lebensleitmotiv. Wer die Natur lieb hat, die schönen Wälder, die schönen Berge, die schönen Almen, die schönen Bäche, die schönen Primel, die schönen Frauen, die schönen Kinder, die schönen Pferde, die schönen Hunde, die schönen Katzen,
Dem kann nicht viel Böses passieren in diesem sonst ziemlich dürftigen und belanglosen Erdentale. Die schönen Austern, den schönen Kaviar nicht zu vergessen. Semmering, Landschaft beim Orthof. Man verliert sein Herz an so vieles. Na, da kann man doch es auch einmal an etwas gewinnen. Glocknitz, Glocknitz, ich kenne dich nicht. Aber soll mich das hindern, über dich etwas Feines zu sagen? Keineswegs. Auf deiner Station spürt, riecht man schon Bergluft. Hier wird die Berglokomotive angehängt. Und Mädchen rufen dir zu, Schneerosen gefällig, ein Büschel 20 Heller. Bald werde ich sie mir selber pflücken, denkt man und verlässt stolz Glocknitz, ohne Geldausgaben. Partie aus Schlage. Schlage, du bist der einsamste Ort auf der ganzen Strecke, also der beneidenswerteste. Am Schwarzer Quai in Peierbach. Siehst du die Forellen? Nein, aber ich ahne sie. Dort, wo sie zu Hunderten sind, sind sie auch nicht schöner. Der Schwarzer Viadukt, dem Semmering zu, um diese Gefühle könnt ihr mich wirklich alle beneiden. Aber wenn man das kann, ist man ja selber schon beneidenswert. In der Eng. Immer ahnte, befürchtete man, erhoffte man Kreuzottern, diese schönen Teufelinnen. Nie kamen sie. Oh ja, in anderer Form und ebenso schön von der Natur ausstaffiert. Kreuzottern kann man geschickt packen, dass sie einem nichts tun können. Und wenn sie beißen, kann man es durch Alkoholrausch unschädlich machen. Die Weißnixmühle in Reichenau. Dieser Mehlduft war uns wunderbar. Parfümfabrik der Natur. Holzarbeit. Auch das Holz duftete wunderbar in der düsteren Holzkammer, wo ich die 14-Jährige küsste. Kaiserbrunn. In blankem Blechbecher an langer Holzstange schöpfte man uns Kindern in eiskaltem Schneebergloch das grüne Wasser, das einst die Großstadt beglücken sollte. 1869. Jetzt trinken es alle, Millionen. Es hat seine Romantik verloren, also einen Teil seiner Gesundheit. Auf dem Krummbachstein. Da steht einer und vergisst und erinnert sich. Ich verstehe, dass man steigt, um fern zu sein. Aber dass man steigt, um zu steigen, das verstehe ich nicht. Man steigt ja doch nicht. Das Baumgartnerhaus auf dem Schneeberg gegen die Raxalpe. Baumgartnerhaus, Märchengasthof meiner Kinderjahre. In finsterer, feuchter Nacht wurde man aus dem Schlaf gerissen, der blutroten Sonnenkugel auf dem Kaiserstein entgegen. Sturm brauste, Kühe schliefen auf schwarzen Almen und in uns ächzte der unausgeschlafene Schlaf. Der Tiefblick vom Schneeberg auf das Puchbergtal. Zirbelholz, Zerben, Knieholz, Larchenkiefer, sturmgebogenes, aber elastisches im Kampf ums Dasein. Ich liebe dich. Das Raxplateau mit den Lechnerbauern im Winter, ich kenne das nicht, aber meine Schwester Gretel, die Bergsteigerin, sagt immer, wie kann man heiraten, wenn man so etwas hat? Das Erzherzog Karl Ludwig Schutzhaus auf der Raxalpe. Die Menschen, die hier sind, sind hier wegen echter, wirklicher Angelegenheiten, wegen Schneefeldern, Zirbelholz und Bergsturm. Bahnwächter. Bahnwächter? Bist du nicht abgestumpft durch deinen schweren Beruf? Wohl, wohl, aber schöner ist schon als in der Großstadt. Dort war man noch mehr abgestumpft. Das große Höllental an der Raxalpe. Wildromantisch, sagen die Reisehandbücher. Friedlich, einsam,
sagt das Herz. Die Kahlmäuer von der Zickerfahrnleralm auf der Raxalpe. Die Rax kenne ich nicht, aber meine Schwester Gretel, eine berühmte Raxkletterin, sagte mir, dass auf der Zickerfahrnlern ganze Strauchenwälder von wilden Himbeeren wüchsen. Und es durfte da droben wie ein kalifornisches eingemachtes Kompott duften. Meine Schwester Gretel hat nicht geheiratet. Mit den Zickerfahndern könnten Männer ja doch nicht konkurrieren. Womit überhaupt, bitte? Partie bei Klamm im Frühling. Im Frühling ist alles grün, lila, rosig, duftig. Mehr kann man nicht aussagen darüber. Weshalb also reimen und dichten? Semmeringlandschaft vom Eselstein. Hier kenne ich jeden Steig, sagte der Tourist. Hier kenne ich jeden Grashalm, sagte der Dichter. Auf der Straße zum Semmering, da fahren sie die Reichen, fliegen dahin, und die Armen reden es sich ein, dass Fußwanderungen einen größeren Genuss biete. Die Kaltwasserheilanstalt Semmering. Kaltes Wasser als Heilmittel, Sporen und Peitsche für ein ermüdetes Pferd. Ja, es läuft dann frischer, aber auf Kosten seiner eigenen erschöpften Kräfte. Ich bin mehr für laues Wasser. Es wird weniger missbraucht, weil es nicht zu unselig prompt wirkt. Die Menschen wollen sich eben keine Zeit lassen, um gesund zu werden. Um sich krank zu machen, da hatten sie jahrelang Zeit. Zuschauer. Überall gibt es Zuschauer. Das heißt, Leute, die sich für etwas interessieren, wofür sie sich gar nicht interessieren. Das Palasthotel im Winter. Wenn ich nur den Unterschied wüsste zwischen Winter und Sommer auf dem Semmering. Im Winter trägt Clara Panhans Winterloden und im Sommer Sommerloden. Alles andere ist doch gleichgültig. Auf der Krampalpe. Diese Kühe stören mich nicht. Sie suchen sich ihr Fressen selber. Briefträger. In Wien Briefe austragen muss schrecklich sein. Da hat man nicht einmal auf den anstrengenden Wegen die erfreuende Bergluft. Gämse. Wenn man sie irgendwo im Geröll an den Felsmauern erschaut, fühlt man die. Die hat die Freiheit. Pumps. Schießt sie einer tot und prunkt noch mit dem langen, straffen Rückenhaar. Edelweiß soll man nicht mehr pflücken, Gämsen soll man nicht mehr schießen. Ja, da freut mich die ganze Bergwelt nimmer, sagt ein Naturfreund. Wie wenn man sagte, Kinder soll man nicht mehr prügeln, ja, da freut mich ja das ganze Familienleben nicht mehr. Mehr Geld ausgeben, als man hat, soll man nicht. Ja, da freut mich einen ja das ganze Geld nicht mehr. Gämse, ich erschaute dich freudig auf Geröllhalde, senkrecht stehend. Welches Vergnügen, einen schweren, anmutlosen Kadaver, aber dann herabkollern zu sehen? Friedrich Thorberg, Sehnsucht nach Altaussee. Wieder ist es Sommer worden, dritter, vierter Sommer schon. Ist es Süden? Ist es Norden, wo ich von der Heimat wohne? Kam ich auf der wirren Reise nicht dem Ursprung wieder nah? Dreht die Welt sich noch im Kreise? Ist es Sommer dort wie da? Gelten noch die alten Strecken? Streben Gipfel noch zur Höhe? Liegt im bergumhegten Becken noch der Altausseersee? Bot sich einst dem Blick entgegen, spiegelschwarz und wunderbar. Himmel war nach manchem Regen bis zum Dachsteingletscher klar. Kulm und Kuppe, noch die Kleinen hielten Wache rings im Land. Aufwärts ragten grün und steinern moosbergloser Trisselwand. Ins Plateau, zu hohem Rahmen, wölbte sich die Pötschen schlank. Und es wuchsen die Zyklamen nur auf ihrem trübern Hang. Ach, wie war ich aller Richtung, sommerlich vertrautes Kind. Ach,
wie war mir Wald und Lichtung, Bach und Mulde wohlgesinnt. Treibt's mich heut zum See, zur Klause? Treibt's mich auf die Blaalm hin? Wird's beim Fischer eine Jause? Wird's ein Gang zur Wasnerin? Wo die Triften sanft sich neigten vom Geröll zur Flurgeheg, ach, wo ist's, das sich verzweigten Hoffmannsthal und Schnitzlerweg? Ja, wo hat's mich hingetrieben? Pötschen weiß ich und Plateau. Aber welcher Hang ist drüben? Aber die Zyklamen? Wo? Joachim Ringelnatz, Sommerfrische. Zupft dir ein Wölkchen aus dem Wolkenweiß, das durch den sonnigen Himmel schreitet, und schmücke den Hut, der dich begleitet, mit einem grünen Reiser. Verstecke dich faul in die Fülle der Gräser, weil's wohltut, weil's frommt. Und bist du ein Mundharmonikabläser und hast eine bei dir, dann spiel, was dir kommt. Und lass deine Melodien lenken von dem freigegebenen Wolkengezupf. Vergiss dich, es soll dein Denken nicht weiter reichen als ein Grashüpferhupf. Peter Altenberg, Rückkehr vom Lande. Nun ist es wieder Herbst geworden. Die Graben, Kioske füllen sich zur Abendzeit mit wohlgepflegten und gebräunten Damen. Man hätte so viel zu erzählen und man schweigt. Man ist wieder in diesem Gefängnis Großstadt. Man träumt von Licht und Luft und Wasser. Man war ein anderer, besser, menschlicher. Nun geht man seinen Trab wie eh und je. Man fühlt sich altern, schwerfällig werden, klammert sich an dieses unglückselige Wort Verpflichtungen. Die Wohnung will nicht in Ordnung kommen und die Dienstboten kündigen. Die gnädige Frau war am Land viel netter zu uns. Ja, das war sie. Die Kellner in den Kiosken begrüßen alle Gäste wie Weltreisende, die vielfache Gefahren überstanden haben. Nun nehmen sie so der Himbeer im sicheren Port. Die Deklassierten, die nicht fort waren, mischen sich in die Menge der Zurückgekehrten, als ob nichts vorgefallen wäre. Ja, sie haben sogar die naive Frechheit zu behaupten, Wien wäre am angenehmsten, wenn alles auf den Ländern weile. Damen, die mit den veredelten, gebräunten Antlitzen, lasset euch nicht betrügen von dem Prunk der Großstadt. Erschauet in den Spiegeln eurer Gemächer einen Zug auf eurem Antlitz, den Licht und Luft und Wasser und Freiheit modelliert haben. Und der nicht da war ehedem und der verschwinden wird im Wintertrubel. Komödie hier, Komödie dort vielleicht, doch unter freiem Himmel ist das Theater schöner.